Guten Abend, liebe Zuschauerinnen und Zuschauer. Mein Name ist Rolf Hofmann und ich begrüße Sie wieder heute Abend zu unserer allabendlichen Meditation. Machen Sie es sich richtig schön bequem, zünden Sie sich eine Kerze an. Als erstes machen wir eine Atemübung, damit Sie schön entspannen können. Und dazu schließen Sie bitte jetzt die Augen. Wir sind ganz auf unseren Atem konzentriert. Wir beobachten, wie sich unser Brustkorb hebt und wie er sich senkt. Wir holen nun 3-mal ganz tief Luft, atmen vollständig ein, halten den Atem und atmen wieder komplett aus. Sanft und ruhig atmen wir weiter. Sanft hebt und senkt sich unser Brustkorb. Mit jedem Einatmen atmen wir Wärme, Ruhe und Gelassenheit ein. Mit jedem Ausatmen lassen wir Gedanken, die uns noch durch den Kopf schwirren und ablenken, aus uns hinausströmen. So atmen wir Ruhe ein und Gedanken aus. Wir atmen ein, wir atmen aus. Jeder Atemzug bringt uns eine Stufe tiefer in unsere Mitte. Wir atmen Entspannung ein. Alles, was uns an der Ruhe hindert, aus. Wir atmen ein. Wir atmen aus. Immer tiefer, immer weiter hinab sinken wir mit unserem Atem. Wir atmen ein, wir atmen aus. Stufe um Stufe atmen wir uns tiefer und weiter hinab in unser Unterbewusstsein. Immer ruhiger werden wir. Unser Körper ist schön warm, entspannt. Wir sind ganz bei uns selbst. Wir atmen ein, wir atmen aus. Immer weiter, immer tiefer führt uns unser Atem in uns hinab. Wir atmen ein.
Atmen aus. Immer tiefer, immer weiter hinab. Ruhe, Gelassenheit ist in uns. Wir sind ganz bei uns selbst. Immer tiefer atmen wir uns, immer weiter hinab. Unser bewusstes Sein ist weit, weit weg. Unser Geist sinkt zum Grunde unseres Seins, wie der Kiesel auf den Grund eines Sees sinkt. Wir sind ganz in uns selbst angekommen. Ruhe umfängt uns. Von ferne hören wir das Prasseln eines großen Lagerfeuers, auf das wir zugehen. Riesig ist das Feuer und die Funken stieben in den Nachthimmel. Hinter uns ist eine Felswand, an die wir uns kauern vor das Feuer. Der Schein der Flammen flackert glutrot, gelb auf der Felswand hinter uns. Wir konzentrieren uns ganz auf den Mittelpunkt des Feuers. Das Knastern verschwindet aus unserem Gehör. Wir gehen ganz tief mit unserer Aufmerksamkeit in den Mittelpunkt des Feuers. Das Feuer verbrennt uns nicht. Es ist der Inbegriff der Transformation. Ich atme die Flammen ein. Sie reinigen mich. Sie verbrennen alles, was dunkel, schwer und mich behindert. Ich werde zum Feuer. Und ich spüre, wie ich mit jedem Atemzug leichter werde, reiner werde, wie die ganze Schlacke von mir abfällt, die ganze Hülle verbrennt. Ich bin das Feuer und ich spüre diese Kraft in mir. Immer höher steige ich in diesem Feuer, sehe die Flammen unter mir und wie die Funken des krachenden Holzes in den Nachthimmel steigen, so steige ich mit diesen Funken auf.
fühle mich leicht, erlöst und erleichtert. Ich fühle die Weite in mir. Nichts behindert mein Denken. Immer höher steige ich. Das Feuer unter mir wird immer kleiner. Und so wie der Rauch sich über Täler und Berge ausbreitet, so breite ich mich aus. Immer weiter. Wie der Nebel werde ich immer feiner. Ich vermische mich mit der Atmosphäre. Ich bin verbunden mit allem. Ich spüre den Regen zu meiner Linken und die Sonne zu meiner Rechten. Ich bin eingebettet in den Kreislauf der Natur. Ich bin Teil des Ganzen. Ich bin Teil dieser Erde und ich fühle mich frei und gelöst. Diese Freiheit, dieses Eingebettetsein in die Natur, nehme ich in mein tagtägliches Bewusstsein mit. Ich entschließe mich, wieder zurückzukehren. Lasse mich in das Feuer zurücksinken. Ziehe mich aus dem Feuer zurück an die Felswand und verlasse ruhig und zentriert das Lagerfeuer. Gehe zurück zu meinem Ausgangspunkt und atme mich wieder Stufe um Stufe zurück. Zurück in mein bewusstes Sein. Konnten Sie diese Ruhe, diese innere Gelassenheit spüren? Bestimmt. Nehmen Sie diese Gelassenheit und Ruhe mit in Ihren Alltag. Ich wünsche Ihnen eine angenehme, ruhige Nacht. Auf Wiedersehen.